Ich hab schon so viele graue Haare bekommen. Für immer verewigt. Hansi, das Essen ist doch ... Super. So läuft das, Bro. Vertrau dem aus. Sticht auf jeden Fall tief. Rabiat. Soll ja auch für immer bleiben, ne? Bräuchte bitte Platz, ja? Wenn ich arbeite hier. Direkt neben das legendäre Sido-Tattoo kommt jetzt ein Tattoo von Contra K. Könnt auch ein Relaxo sein. Dann wischen das doch mal komplett ab. Was sind die Momente? Die ist so einzigartig. Kannst doch mal so machen. So. Ja. Wie nennen wir den eigentlich? Miko? Leicht vollkommen aus für immer. Ey, danke. Ich war sehr nervös. Du aber auch. Komm mal ehrlich. Ich ersetze mich. Ich hab die Ohren ein bisschen schweinchenmäßig gemacht, leider. Hansi, das Essen ist doch klar.